Ja, hallo zusammen und willkommen zu einer neuen Aufnahmesession vom Let's Play WoW, World of Warcraft. Das mal allein. Was willst du? Ja. Diese Fähigkeit ist noch nicht bereit. Ey, lass mich in Ruhe, du Noob. Ja, und es fängt gerade schon ein bisschen schnell an da. Piss dich. Ich kann das noch nicht tun. Ja. Noch nicht. Zack. Ich muss gerade mal die Einstellungen schauen. System, Grafik. Oh, da ist vielleicht nicht so gut, weil es stockt gerade ein bisschen. Stockt, ja, es sollte ein bisschen besser sein. Ja. Das ist mir das sagen, wenn es ein bisschen zu fest stockt. Ja, es stockt zu fest. Interface, nein. System. Komm, machen wir gut. Flüssigkeitsdetails, Strahlen, Monitoranzeigen. Ja, komm. Absturz? Nein. Ja, das ist immer noch genug gut, würde ich sagen. Ja, das ist doch prima. Okay, ja. Ich wollte sagen, das Mal sind wir jetzt allein. Die Musik ist verdammt laut. Verdammt, das läuft. Ich hätte ja auch gerne Musik, aber ja, eben. Was wollte ich sagen? Wir sind allein. Mein Kollege weiß es gar noch nicht. Aber eben, ich habe ein bisschen Rückmeldungen bekommen und Ich muss näher ein paar haben heran. Es nicht so gut gefunden, dass ich mit ihm zusammen Let's Playt habe, jetzt eben, weil er Hochdeutsch geredet hat und ich nicht. Und ich eben, ich möchte es eigentlich, aber das Schweizerdeutsch lernen. Darum habe ich es Diese gefunden, jetzt Fähigkeit ist noch nicht bereit. Ich mach kann es das allein ein noch bisschen nicht weiter. tun. Nicht genug Wut. Und ich muss, ja, die Tour wieder stellen. Ah, habe ich schon. Yeah, ausnahmsweise haben wir die Tour können stellen. Like a boss. Kupfer. Wie viel Geld haben wir eigentlich? 29. Und alle möglichen Scheissdreck haben wir da. Also ich habe privat ein bisschen weiter gespielt, aber nicht bei dem Spiel, sondern bei anderen Charakteren. Ja, jetzt müssen wir schauen, wie wir noch weitermachen. Weil, ist noch interessant, es ist gleich noch recht oft angeschaut worden, würde ich jetzt mal sagen. Gang auf mir ab, du Noob. Komm jetzt. Keine Lust auf dich. Tschüss. Noch nicht bereit. Also ich bin nicht mehr so ein Kann Noob das wie am noch nicht Anfang. tun. Noch nicht bereit. Aber ich werde auch nicht Zu so ein weit Suchti werden. So. Ja, eben. WoW, schön und gut, aber ist jetzt nicht so mein Ding. So, dann. Ching Chi, Stufe 6. Höhöhö. So, wo gehen wir jetzt durch? Ja, und eben, also ich habe den ganzen Hype nie so verstanden um WoW, muss ich sagen. Diese Fähigkeit ist noch Komm nicht jetzt, bereit. ich disse Ich kann mir. das noch nicht tun. Zack. Dankeschön. Huhuhuhu. Da unten ist der Händler da, oder was auch immer. Ey, ja, ich habe nicht mehr gelesen. Il Feuerpfote. Die höchste Tugend ist der Tatendrang. Das Feuer entfachen. Ich hoffe, dass ihr euch nicht so fein seid, euch die Hände schmutzig zu machen. Na. Ching Chi, ihr seid zurück. Und wie ich sehe, habt ihr die Wurzel mitgebracht. Ihr seid kein Kerl, der lange fackelt, was? Ja. Oh, halt die Schnurren da hin. Ich bin gerade am Reden. Es ist unhöflich, mich zu unterbrechen da. He? Hey. Lass mich in Ruhe. Zögert nicht, Diese handelt. Fähigkeit ist noch nicht bereit. Ich bin gerade am Schwätzen, Kein sorry. Ziel. Was, wenn sich eine Gelegenheit ergibt, ist es unsere Pflicht, sie zu ergreifen. Eine Entscheidung im Nachhinein zu bezweifeln, ist genauso viel wert, wie gleich aufzugeben. Ja, Wir verstehen uns. Wo kann ich nicht weitermachen? Aber benötige flatternde Brise. Das haben wir noch gemacht, glaube ich. Die Flammen schüren. Abbrechen? Nein. Okay. Dann gehen wir mal auf die Karte schauen, wo das sollte sein. Die flammende Brise, dort oben. Ja, okay. Machen wir uns doch ein bisschen auf den Weg. Das ist ein cooler Panda. Huhuhu. Ich doch die Leute ein bisschen aus. Ha. Ich bin schnell für eure Noobs. So, da, wo bist du? Hey! Nimm mich du mal machen. Hab ich nicht gern. Ha, ha. Ich will immer noch runtergemacht haben. Nein. Nicht du. Gar nicht du. Wie weit ihr könnt schlagen, das ist unglaublich. Ich müsste Arsch sein. Ey! Lass mich in Ruhe, du Noob. Komm da Kann das an. noch nicht Sicher. Noch nicht bereit. Ich brauche ein Ziel. Sag, oh. Ich muss zuerst Ah, schon etwas tot. anvisieren. Ja, ich weiß, danke. Also, was müssen wir jetzt genau machen bei der Quest? Das ist das Weile her. Flammende Brise. Beschafft eine flatternde Brise. Wo ist jetzt die flatternde Brise? Ist das das da? Windstein. Flatternde Brise. Flatternde Brise. Flatternde Brise. Da willst du mich angreifen? Was läuft? Diese Fähigkeit ist noch nicht bereit. Noch nicht bereit. Diese Fähigkeit ist noch nicht bereit. Kann ich jetzt da rein? Ah, flatternde Brise. Oh, was habe ich da? Bebende Handfläche. Trifft das Ziel mit Lichtgeschwindigkeit. Macht es 4 Sekunden lang bewegungsunfähig. Stoppt euren Angriff. Chillig. Wobei, was habe ich da noch wählen? Da, Charakterinfo. So sehen wir also aus. Das ist unser Schwert, unser Ruf. Aha. Dankeschön. Zauberbuch und Fähigkeiten. Was haben wir da noch? Werfen. 5 bis 30 Meter Reichweite wirken in 0,5 Sekunden. Schleudert einen Dolch nach dem gegnerischen Ziel. Chillig. Nehmen wir doch. Heldenhafter Stoß. Kenn ich schon. Haben wir schon. Weiter geht's. Uhuhu. Wollen wir das mal ausprobieren? Zack! Hey, komm du auf. Ich kann Bam! das noch nicht tun. Ha! Diese Fähigkeit Like a ist boss. noch nicht bereit. Hey, was willst du? Ich schlag dir Nicht die Faust ins bereit. Gesicht. Ich kann das noch nicht tun. Bam! Noch nicht bereit. Ah, so funktioniert das. Jetzt haben wir sie nicht mehr. Oh. Ah, gleich. Chillig aussehen. Wu Song, Song Wu. Hilf, Feuerpfote. Nein, Feuerpfote. Schön, euch zu sehen. Gell, wenn sich eine Gelegenheit ergibt, ist es unsere Pflicht, sie zu ergreifen. Das haben wir schon mal gelesen. Ihr wisst, wie es heißt, eine Gelegenheit beim Schupfen zu packen. Ich denke, dass wir beide aus demselben Holz geschnitzt sind. Ching-Chi. Ihr bekommt Initialenstiefel. Ah, da, da. Lass mich in Ruhe, du Bin außer Kaputt. Reichweite. Du Noob, du komm da nicht. Ich muss näher heran. Der ist nah genug. Diese Fähigkeit ist noch nicht bereit. Was willst du? Was willst du von mir? Ich kann das noch nicht tun. Noch nicht bereit. Dummes Viech. Jetzt haben wir aber schon recht viel Kupfer. Was, nur 2? Aha, wir haben 8. 8 Silberdingsbonus. Jetzt wollen wir mal uns da die Hosen anlegen. Was ist das? Initiaten Beinschützer. Wie sehen die aus zum Vergleich? Chillig. Initiatenstiefel. Chillig. Chillig, chillig. Initiaten Brustplatte. Wohoho. Nicht schlecht. Schülerkorn, nein. Ich muss sagen, jetzt sehen wir langsam ein bisschen härter aus. Meister Shang-Xi. Unsere größte Prüfung. Ihr habt euch soweit gut Steht geschlagen, uns meine noch Schüler. Ihr seid im Besitz des benötigten Materialien, ja, der benötigten Materialien, um Huo, den Geist des Feuers, neu zu entfachen. Er erwartet euch in der Höhle im Südwesten. Aber er wird vom Meister Li Fei bewacht, dem Pandaren-Ältesten, dem ihr in der Höhle der Meditation begegnet seid. Gebt euch mit den Opfergaben zu ihm, weist euch und findet dann Huo. Sprecht mit Meister Li Fei im Schein des inneren Lichts. Voll easy. Und peace. Wo müssen wir durch? Wo müssen wir? Da. Also, gehen wir mal schauen. Ha! Wir sind jetzt Pro. Hey, du scheiß Aff, was Brauche mehr willst du? Wut. Ich kann das noch nicht tun. Ich brauche mehr Wut. Komm da runter! Du Kacknoob, du. Diese Fähigkeit ist noch nicht bereit. Schläg mir dir ins Gesicht. Bam! Ich kann das noch nicht tun. Und tschüss. Zurück auf Air. Ah, die Frau lässt mich in Ruhe. Wir sind immer noch Stufe 6. Wow, und ich kann tauchen. Plopp. Ah, plopp, plopp, plopp. Ha. Aber ich habe immer noch nicht so viel Ahnung von dem Spiel, ehrlich gesagt. Ich habe jetzt auch ein bisschen Grundkenntnis. Und darum werden wir mich immer noch ein bisschen fehlen sehen. Was bist du? Ah, Diese Fähigkeit ist Geh noch weg. nicht bereit. Gesicht. Komm an. Nicht bereit. Und Zu weit entfernt. Fuß ins Gesicht. Ich kann das noch Bam. nicht tun. Komm da an. Diese Fähigkeit ist noch nicht bereit. Sehr gut. Kupfer, kleiner roter Beutel. Muhaha. Jetzt haben wir schon ein bisschen mehr Platz da. He? Sehr gut. Was kommt denn da? Gerannt. Noch nicht bereit. Ich kann das noch nicht tun. Da kommt noch etwas angesäckelt. Ah, der Angst vor uns. Ja, super. Gut. Gehen wir mal in die Richtung. Wo ist das gewesen? Da hinten. Hallo? Jemand da? Lag? Schein des inneren Lichts. Gehen wir ein bisschen baden da. Das ist ein Fisch, den wir angreifen können. Nein. Wie komme ich da raus? Ja, da. Der Feuergeist ist aufgewacht. Das wäre gefährlich, den Tempel zu betreten. Seid gegrüßt. Ich bin chillig, also. Ich schaffe das schon irgendwie. Eben. Frage Feuergeist. Ich laufe jetzt einfach mal dem Trottel da nach. Da, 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 da. Yeah. Meisterli Fee. Eure Augen verraten, dass ihr viel reist. Ah. Im Leben geht es nicht darum, sich selbst zu finden, es geht darum, sich selbst zu formen. Es liegt ein Weg vor euch, aber ihr selbst wählt die Prüfungen, denen ihr gegenübersteht. Und die Prüfungen, die ihr bestehen werdet. Ah. Ihr habt einen starken Geist und einen starken Willen, aber euch fehlen die Fähigkeiten, um ihren Kampf gegenüberzutreten. Euer Körper muss den Kampf bestehen, aber in Wahrheit ist es euer Charakter, der geprüft werden soll. Lasst uns Chancengleichheit erstellen. Nehmt diese Fackel, zündet sie in Kohlenbecken neben mir an und benutzt sie, um die drei erloschenen Kohlenbecken um den Teich herum anzuzünden. Questziele. Entzündet eure unangezündete Herausforderfackel, what the fuck, am Kohlenbecken der flackernden Flamme und benutzt sie dann, um drei Kohlenbecken in der Nähe von Meister Li Fei anzuzünden. Möge der rote Kranich Oh. für immer in eurem Herzen wohnen. Oh. Oh. Verreckte Kohlenpfanne angezündet. Oh yeah. Yeah, rote Kohlenpfanne angezündet. Wo ist der Rest? Ah, dort. Yeah. Das langt schon, dass noch so einen alten Mönch da beeindruckt. Das ist unglaublich. Also, peace. Berichtet mir von euren Reisen. Diese Feuer werden euch die Stärke verleihen, die ihr noch nicht erlangt habt. Sie werden euer wahres Potenzial erhellen. Oh. Es ist an der Zeit, dass ihr mir gegenübertretet. Nun, da diese drei Feuer euer wahres Potenzial erhellen, werden wir Gewissheit darüber erhalten, ob eure entschlossene Seele wirklich würdig genug ist, um passieren zu dürfen. Besiegt Meister Li Fei im Kampf. Ihr bekommt Streichkolben des Meisters. Yeah. Möget ihr eure Leidenschaften beherrschen. Wow, what? Was läuft mit dem? Wo bist denn du, Noob? Ah. Meister Li Fei kommt an. Nu. Ich brauche ein Ziel. Oh, der ist schon weg. Ah. Chillig. Ihr seid Ich hab gar nicht gemacht. willkommen. Erinnert euch. Ah. Erinnert euch stets daran, dass der überlegene Krieger durch seine Taten glänzt, aber seine Worte maßvoll wählen sollte. Ja, ich habe da den Homies da, der mich einfach ein bisschen beschützt. He. Ihr habt euch als würdig erwiesen. Oh. Aha, das ist jetzt ein anderer. Nein? Oh, der Geist des Feuers ruht in der Kammer hinter uns. Lasst ihn.